Willkommen zu einer neuen Folge Eiche machen Sachen. Heute dreht sich alles um diese kleinen Stinker hier, denn wir machen ein bisschen Basics. Ich zeige euch, wie man Bausteine herstellt, mit denen man coole Dinge basteln kann, wie zum Beispiel so eine Mauer oder einen Brunnen oder Mauerwerk für eine Hütte wie diese hier. Let's go! Für die Steine benötigen wir eigentlich nur ein einziges Material, nämlich XPS. Und XPS hatte ich bereits schon mal vorgestellt. Dabei handelt es sich um Isolierplatten, die du eigentlich in jedem Baumarkt für wenige Euros bekommst. Die XPS-Platten, die schneiden wir uns dann erst in handliches Format. Die geschnittenen Blöcke werden dann wiederum halbiert und in kleinere Blöcke geschnitten, so lange bis wir zufrieden sind. Denn damit bestimmen wir, wie groß der Stein am Ende sein soll. Du solltest übrigens ein scharfes Messer oder frische Klingen im Cutter haben, denn sonst fransen die Blöcke an den Seiten so eklig aus. Für Holz kann das ein schöner Effekt sein, aber wir wollen erstmal glatte Kanten haben. Und jetzt brauchen wir Steine. Kein Scherz, ich habe Steine aus unserem Garten geklaut. Die packen wir jetzt in eine Box mit unseren kleinen Schaumstoffsteinchen und dann wird gut geschüttelt. Wenn du an eckige bzw. kantige Steine kommst, noch besser, die geben eine schönere Struktur. Die echten Steine sorgen dafür, dass die falschen Steine nicht mehr so scharfkantig sind und die erhalten dadurch eine natürliche Patina. Wenn du die Kiste nach dem Schütteln wieder aufmachst, ein bisschen aufpassen, da kommt ekliger, feiner Staub heraus, den du besser nicht einatmen solltest. Am besten ist es, eine Schutzmaske dabei zu tragen. Ich habe auch schon mal die passende Musik eingelegt, um uns in Stimmung zu bringen. Und jetzt heißt es, let's shake it, baby. Okay, und jetzt schau dir mal an, wie nice das Endergebnis geworden ist. Ich finde es richtig cool. Wir haben jetzt schon eine richtig schöne Steinform. Und wenn deine Blöcke noch zu eckig sein sollten nach dem ersten oder zweiten Schütteln, dann einfach wieder rein in die Kiste und noch eine Runde schütteln. Jetzt wird gebaut. Am besten ist es immer schön abwechselnd und versetzt, die Steine aufeinander zu kleben. Und dazu nehme ich einen Holzleim oder die Heißklebepistole. Und wenn mal was nicht passen sollte, kannst du das immer noch mit dem Cutter kürzen. Wir machen jetzt mal einen kurzen Break und genießen den Moment, denn es ist Zeit für eingetrockneten Klebstoff, Ladies and Gentlemen. Ah, das war nice, oder? Die Grundierung mixe ich aus wasserlöslichem Bastelkleber, schwarzer Acrylfarbe, einem Schluck Wasser und einem Schuss Parkettreiniger. Klingt komisch, ist aber eigentlich nur farbloses Acryl. Und dadurch wird die Farbe schön shiny und das Ganze härtet auch super aus.
So, und dann wird die Mauer damit gut eingepinselt. Das hält die ganzen kleinen Steinchen zusammen und alles, was jetzt noch nicht klebt, hält dann bombenfest. Während die Grundierung trocknet, nutzen wir die Zeit und bauen noch was Cooleres als nur eine langweilige Mauer. Mithilfe einer Klopapierrolle bauen wir einen Brunnen. Yeah! Und an der Stelle brauche ich ein bisschen Inspiration von euch, denn diesen Brunnen habe ich noch nicht zu Ende gebastelt. Ich habe ihn auch noch nicht angemalt. Denn ihr könnt in den Kommentaren so ein bisschen bestimmen, was daraus werden soll. Ich sage euch mal, was meine grobe Vorstellung ist. Ich möchte ein Diorama basteln und bei dem Brunnen sehe ich irgendwie was Japanisches. Vielleicht mit roten Balken, wie so eine Pagode und Bambus drumherum. I don't know. Erzählt mal, was ihr euch so damit vorstellt. Und dann machen wir vielleicht ein cooles Video damit. Follow the wind, but watch your back. Die Grundierung ist inzwischen trocken und wir machen jetzt den Endspurt. Damit die einzelnen Blöcke deutlicher hervorstechen, werde ich beide Modelle jetzt noch etwas trocken bürsten. Und wie der Name sagt, du brauchst dazu einen fast trockenen Pinsel, bei dem du die Farbe fast vollständig aus den Borsten gepinselt hast. Und damit dann ganz leicht über die Struktur bürsten. Und schon kommt so eine richtig schöne dunkelgraue Steinoptik hervor. Weil der Pinsel ja auch nur so die erhabenen Stellen an den Steinen berührt. Dem Brunnen verpasse ich jetzt ebenfalls noch eine Dry Brush. Hier mal der Vorher-Nachher-Vergleich mit Vorder- und Rückseite. Und wenn das Mauerwerk jetzt noch ein bisschen spannender und abwechslungsreicher werden soll, dann malst du in unregelmäßigen Abständen einzelne Steine andersfarbig an. Das sieht erstmal ein bisschen plump aus, aber mit einer Wash, also mit einer sehr wässrigen, verdünnten Farbe und einer neuen Schicht trocken gebürstetem Weiß, sieht es doch mega cool aus, oder nicht? Und auf die Weise, die ich jetzt gezeigt habe, ist dieser Schornstein und das Mauerwerk der Hütte entstanden. Also du siehst,
Man kann mit der Technik super coole Projekte umsetzen und ich bin mir sicher, dass ihr das sogar noch viel besser hinbekommt als ich. Das war's schon wieder mit der Folge. Ich hoffe, ihr habt jetzt alle die Absicht, eine Mauer zu bauen. Lasst mir ein bisschen Feedback zurück, lasst mich wissen, wie es euch gefallen hat. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut, Leute.